Paradise, das Spiel der unbegrenzten Möglichkeiten, und GTA 6 Rivale hatte seinen Release, und dazu muss ich euch natürlich auch ein Update geben. Außerdem haben wir jetzt auch Gameplay vom Spiel, also so wie es wirklich jetzt aussieht, also bleibt auf jeden Fall bis zum Ende am Start. Killflow, meine Freunde, und herzlich willkommen zu diesem neuen Video hier vom Kanal, hier auf Julex. Schön, dass du eingeschaltet hast. Ja, jeder hat es doch inzwischen mitbekommen. Das Spiel Paradise, was auf den ersten Blick extrem cool aussieht, mit extrem vielen coolen Dingen geworben hat. Wie zum Beispiel, dass sie zusammen mit Epic Games arbeiten, dass sie echte Influencer im Game haben, eine riesige Open World und den Anspruch haben, eine Konkurrenz zu GTA 6 zu sein. Doch dann hat sich jetzt herausgestellt, es gibt keine Verbindung zu Epic Games, sie haben keine echten Influencer, sie haben keine unbegrenzten Möglichkeiten, sie haben eine gelogene Firmenadresse, sie haben dafür aber auch geklaute Musik, sie haben viele widersprüchliche Statements, sind zum Teil sogar beleidigend, ehrlicherweise, und es gibt noch so viel mehr Bullshit. Warum das Spiel ein Scam ist und ich persönlich davon absolut die Finger lassen würde, habe ich ja bereits in 2 eigenen Videos letztes Jahr erklärt. Aber heute gibt es ein kleines Update zu dieser Paradise-Thematik. Denn man kann das Spiel jetzt tatsächlich, und wer hätte es gedacht, spielen. Zwar nicht auf Steam und Epic Games, so wie es ja ursprünglich angekündigt war, aber dafür auf deren eigenem Launcher. Und weil ihr zu dem Game noch so unglaublich viele Fragen hattet und ich euch natürlich auch darüber informieren möchte, gibt's das heutige Video. Also würde ich sagen, wir labern gar nicht mehr ewig herum, sondern starten direkt rein. Nachdem Paradise bereits im Oktober angekündigt hatte, dass man jetzt spielen könnte und es offensichtlich nicht ging, geht das nämlich jetzt. Und da mein letztes Video zu dem Thema im Dezember kam, konzentrieren wir uns heute mal auf 2025. Und ich vereinfache und kürze das meiste ziemlich, da es sonst hier einfach den Rahmen sprengen würde. Wer diese ganzen Vorkommnisse nochmal im Detail sehen möchte, der kann gerne mal Cyberboy abchecken. Er ist sehr, sehr tief in das Thema reingegangen und hat Dutzende Videos zu Paradise gemacht. Aber der kleine Hinweis, es ist bei ihm alles auf Englisch. Aber kommen wir mal zurück zu den spannenden Themen, die wir auf jeden Fall mal besprechen sollten. Denn Ende Februar, Anfang März war es soweit und Paradise kündigte mal wieder ein Release-Datum an. Den 2. April 2025. Und wer jetzt mal auf sein Tarot guckt, der sieht, ja, das war vor ein paar Tagen. Und ich sage euch ehrlich, das Zeitfenster ist ziemlich krass. Innerhalb von einem halben Jahr, innerhalb von 6 Monaten eine komplett neue Firma aufzuziehen, ein Spiel zu entwickeln, die ganze Marketingkampagne zu starten, ein Spiel rauszubringen, was angeblich FSK 12 sein soll, auf alter Hardware laufen soll, bis zu 10 Jahre und einfach so unglaublich viel bieten soll. Naja, das hat Paradise zumindest versprochen. Und dann kam jetzt vor ein paar Tagen der April. Und am 1. April, also einen Tag vor dem angekündigten Launch, gab es dann auch einen Post und eine positive Überraschung, würde ich schon fast sagen. Denn Paradise kündigte an, dass das Spiel jetzt schon, also einen Tag vor dem Early Access, bereits auf GGEM, das ist auch so eine Plattform wie Steam und Epic Games, da schon verfügbar sein würde. Das Mysteriöse mit dieser GGEM-Seite ist, dass sie diese vorher noch nie erwähnt haben. Die ganze Zeit hieß es nur, das Spiel kommt auf Epic Games, kommt auf Steam, auf PlayStation, aber GGEM wurde nie erwähnt und jetzt gab es einen Early Access auf dieser Seite. Also war das Ganze mal Grund dafür, sich diese GGEM-Seite etwas genauer anzuschauen und da wurde einiges gefunden, was irgendwie nicht so ganz zusammenpasst. Zum einen kann man auf die Nutzungsbedingungen und Datenschutzhinweise nicht draufklicken, beziehungsweise es führt eben zu einer toten Seite. Wenn man den Launcher herunterlädt und startet, dann crasht bei einigen der PC, beziehungsweise die CPU läuft auf Hochtouren und es gibt sogar Berichte darüber, dass Leute sagen, sie kommen in ihren PC nicht mehr rein und wurden gehackt. Außerdem ist GGEM wohl in Hongkong ansässig, ist ein Team voller Russen. Und das ist irgendwie sehr ähnlich auch zu Paradise, denn auch die Webseite und der Aufbau der Webseite erinnern dann doch auch sehr an den Webauftritt von Paradise selbst. Mysteriös. Hat das Scam-Spiel jetzt auch noch einen eigenen Scam-Launcher bekommen? Oh, es wird immer interessanter. Aber die meisten haben gesagt, naja, ich halte lieber nur mal Abstand von der Seite. Ich meine, einen Tag später soll es ja auf Steam und Epic Games rauskommen. Warum soll ich mir jetzt nochmal einen neuen Launcher installieren? Warte ich halt noch einen Tag. Und dann kam der 2. April, 14 Uhr. Und wer hätte es gedacht? Um 14 Uhr passierte
nichts. Aber dann kam ein Statement von Paradise und meinten, aber das Spiel kommt auf jeden Fall um 11 Uhr. Und auch hier wieder, Achtung, Spoiler, auch um 11 passierte nichts. Dann dauert es wieder ein paar Stunden und es gab ein weiteres Statement von Paradise auf Twitter, dass sie eben die Überprüfungen bei Epic Games und auch bei Steam jetzt abgeschlossen hätten und das Spiel bald kommen würde. Im Epic Games Store wurde daraufhin das Release-Datum auf den 23. Juni gelegt. Inzwischen ist es wieder geändert und jetzt ist es nur noch das zweite Quartal 2025. Aber zum Glück haben sie natürlich nochmal darauf hingewiesen, dass man das Spiel auch jetzt schon spielen kann auf GeM. Und das haben dann sich wirklich einige Leute heruntergeladen und sich diese ganzen 40 GB installiert. Und nachdem man wirklich den ersten echten Einblick ins Spiel bekommen hatte, ja, wie soll ich sagen, waren einige frustriert. Spätestens jetzt. Denn diese belebte, diese schöne, doch muss man ja zugeben, Welt aus dem Trailer hat nichts mit der Realität des Spieles zu tun. Und aufgrund dieser extrem schlechten Presse gab es dann, wer hätte es gedacht, mal wieder ein Statement bzw. ein Q&A, in dem sie Folgendes geschrieben haben. Bevor wir mit dem Dialog beginnen, möchten wir euch an unsere ursprünglichen Ziele erinnern. Unsere Pläne waren, ein echtes Spiel mit KI zu entwickeln. Kein Prototyp, kein CGI, sondern ein echtes Spiel. Und das haben wir geschafft. Naja, es ist extrem buggy, man kann nichts tun und man hat einfach nur ein paar fertige Assets zusammengebastelt. Also würde ich jetzt nicht so behaupten, dass das ein echtes Spiel sei. Außerdem haben sie dann selber noch auf Twitter gesagt, naja, das Ganze ist jetzt nur eine Demo und das richtige Spiel kommt dann noch in ein paar Monaten oder so raus. Also haben sie sich hier selber schon wieder widersprochen. Das macht irgendwie keinen Sinn. Dann wollten sie ein funktionierendes Spiel zeigen, bevor sie mit ihrem ganzen Krypto-Gedöns anfangen. Und auch das hätten sie geschafft. Ja, also so ein funktionierendes Spiel, so weit würde ich jetzt mal nicht gehen. Außerdem haben sie gesagt, sie wollen die Aufmerksamkeit des Marktes erregen, ohne Millionen für Werbung auszugeben. Und das durch Content und virales Marketing. Und das haben sie geschafft. Ich meine, ja, sie haben Aufmerksamkeit bekommen. Aber sollte man als Firma darauf stolz sein, bekannt dafür zu sein, dass man ein Scammer ist? Ich weiß nicht. Und dann wollen sie das Spiel nach der Veröffentlichung hochskalieren und verbessern. Und das ist ja ein fairer Punkt. Aber das ist noch lange nicht alles, denn dann geht der Post weiter und der ist wirklich, wirklich groß. Denn sie schreiben zum Beispiel, dass sie diese ganze schlechte PR dafür nutzen würden, dass man bekannter wird und dass sie jetzt so bekannt seien, weil sie so viele Hater hätten und... Hä? Ich meine, es gibt den Spruch, es gibt keine schlechte PR. Das stimmt auch für Personen, für irgendwelche Influencer oder sowas. Da ist es einfach nur wichtig, dass du bekannt bist, völlig egal, ob positiv oder negativ. Aber bei Firmen, da stimmt es nicht so ganz. Und das haben sie irgendwie nicht so ganz kapiert. Aber immerhin starten sie jetzt in ihr FAQ. Zum Beispiel ist die erste Frage, wann die Vollversion des Spiels veröffentlicht wird. Und darauf sagen sie, wir verfolgen einen anderen Entwicklungsprozess. Wir starten das Spiel im Early Access und aktualisieren es kontinuierlich. Ein ähnlicher Ansatz wird auch bei Spielen wie Fortnite verfolgt, deren Modi sich teilweise noch heute im Early Access befinden. Und da muss man wieder sagen, naja, so halb, ne? Also die Main Games, Battle Royale zum Beispiel von Fortnite, die sind fertig. Die waren auch fertig bei Release. Und jetzt wird da ein bisschen noch rumexperimentiert, okay. Aber der Vergleich ist irgendwie ein bisschen schwammig. Warum wurde nicht im Voraus gesagt, dass es eine Demo-Version sein wird und kein fertiges Spiel? Von Anfang an haben wir den Spielestart klar als Early Access positioniert. Schon vor dem IDO wurde dies auf unserer Webseite, in den sozialen Medien und in E-Mail-Einladungen mit Zugangscodes erwähnt. Wenn du nur ein Spieler bist, worüber beschwerst du dich dann? Das Spiel ist kostenlos, du hast nichts bezahlt, wir entwickeln dieses Spiel mit unserem eigenen Geld und du hast kein Recht, etwas von uns zu verlangen. Was geht denn jetzt ab? Sie sind in einer Situation, wo sie als Firma, als Spielehersteller extrem unter Druck sind. Sie haben noch nie ein Spiel rausgebracht. Es ist ihr erstes Game und damit stehen sie schon extrem in der Kritik. Und wenn jetzt ein Spieler einfach nur sagt, hey, wie sieht's denn aus? Wieso habt ihr nicht vorher gesagt, dass es eine Demo-Version ist? Kommen sie einfach beleidigend an und sagen, ey, du spielst das Spiel kostenlos, jetzt sei ruhig und spiele unser Spiel. Also...
interessanter Ansatz, wie man sich beliebter macht wieder als Firma. Warum vergleicht ihr euch mit Rockstar Games? Wir haben uns nie mit Rockstar Games verglichen. Das ist reine Einbildung. Vergleiche entstehen nur in deinem Kopf. Wir haben weder Milliardenbudgets noch Tausende von Mitarbeitern. Was wir versprochen haben, ein einzigartiges KI-basiertes NPC-System, haben wir gehalten. Dies ist das erste kostenlose Open-World-Projekt mit Live-KI-Charakteren auf XRPL und wir haben es möglich gemacht. Auch das ist einfach eine klare Lüge, denn in den ganzen E-Mails, die Paradise ursprünglich, und damit hat dieses ganze Thema ja begonnen, an diverse YouTuber geschickt hat, hieß es ganz klar, sie wollen eine Art Rockstar Games sein und sie wollen Rockstar Games Konkurrenz machen und damit haben sie sich natürlich schon damit verglichen bzw. probiert auf die gleiche Ebene zu stellen und jetzt leugnen? Schwierig. Und auch auf der Webseite wurde ursprünglich damit geworben, dass man eine GTA 6 Konkurrenz sein möchte. Und damit natürlich auch ein Vergleich mit Rockstar Games. Warum ist das Spiel nicht live auf Epic Games und Steam? Das ist nur eine Frage der Zeit. Wir haben das Spiel schon vor langer Zeit zur Überprüfung eingereicht und warten derzeit auf die Genehmigung. Wenn Sie das Spiel grundsätzlich von Steam oder Epic Games herunterladen möchten, müssen Sie warten. Das Spiel steht bereits über GGEM zum Download bereit. Wie random soll's sein? Ja. Die ganze Zeit werben sie damit, dass das Spiel auf Epic Games und Steam rauskommen soll. Von GGEM war nie die Rede und dann einfach einen Tag vor Release sagen sie, übrigens, der Release-Tracker ist nur auf GGEM. Ja, wow. Das ist auf jeden Fall sehr sinnvoll. Kann es vielleicht eher sein, dass ihr bei Epic Games und bei Steam nicht angenommen werdet, weil auch Steam und Epic Games gecheckt haben, dass euer Game halt einfach scheiße ist? Und das muss man so deutlich sagen, denn es ist halt einfach so. Es ist kein Spiel, was nur ansatzweise auf einem Rockstar-Niveau ist und ihr habt diesen Vergleich begonnen, Paradise, nicht wir als Community. Da muss man sich halt auch einfach mit dieser Kritik auseinandersetzen. Insgesamt wirkt es, finde ich, ein bisschen so, als säße da jemand in Hongkong oder wo auch immer und hat den großen Scam seines Lebens geplant und merkt jetzt so, warte mal, das funktioniert gar nicht, wir wurden exposed und ist jetzt sauer, dass der eigene Scam nicht mehr funktioniert. Das wirkt, finde ich, zumindest so, oder? Vor allem, wenn man sich mal anschaut, was Bakery, der Moderator von Paradise, auf deren Discord so schreibt. Das ist übrigens der Moderator, der Leute auf dem Discord bannt, weil sie nach ihrem Geld fragen, was ihnen abgezogen wurde und sie es sich nicht ausbezahlen lassen können. Oder der Typ, der auch Leute bannt, die beweisen auf dem Paradise Discord, dass Paradise ein Scam ist und andere Spieler davor warnen wollen. Und auch der Typ, der öffentlich zugibt, dass er auch an dem Projekt Fantastic bzw. The Day Before mitgearbeitet hat, was ein riesiger Scam vor einigen Monaten war und so auch offengelegt wurde. Traurig genug, dass er stolz darauf ist, dabei gewesen zu sein, andere Leute abzuziehen. Und traurig genug für Paradise, dass sie so jemanden anstellen. Aber okay. Genug zu den Hintergründen, denn viele große Firmen haben Leichen im Keller. Ist das Spiel denn wenigstens jetzt so, wie sie es versprochen haben? Ist das Spiel, das Produkt wenigstens cool? Naja, nicht so wirklich. Ich meine, einen Eindruck vom Gameplay, den bekommt ihr ja gerade die ganze Zeit im Hintergrund. Aber wie fühlt es sich denn an, das Spiel? Wie ist es denn jetzt so, wenn man zockt? Fühlt es sich wenigstens cool an oder nicht? Genau diese Frage wollte ich klären und deswegen habe ich mich auf die Suche begeben und jemanden gefunden, der das Spiel selbst schon installiert hat und ausprobiert hat und von dem auch das Gameplay im Hintergrund stammt. Und er ist D-Danelle. Mit ihm habe ich kurz auf Instagram geschrieben und konnte mal meine Fragen loswerden. Er hat mir seinen Eindruck vermittelt und das werde ich euch jetzt gleich präsentieren. Grüße gehen aber an der Stelle erst nochmal raus an D-Danelle. Vielen Dank, dass du hier für dieses Video geholfen hast. Und ich glaube, damit auch einen riesigen Beitrag für die Szene rund um Paradise und diese ganze Scam-Problematik beigetragen hast. Im positiven Sinne, um da Aufklärung zu leisten. Also, danke. Schreibt doch mal Hashtag Danke Danelle in die Kommentare. Was er auf jeden Fall über das Spiel schreibt, ist Folgendes. Paradise ist in erster Linie ziemlich langweilig. Die einzigen Features, die das Spiel bietet, sind zwischen Apartments wechseln, mit den Autos in der kleinen Garage herumfahren, auf dem Schießstand schießen und mit der KI-NPC reden. Die NPCs können sich oft nicht merken, was sie zuvor gesagt haben. Sie wiederholen Sätze und sagen dir immer etwas anderes. Es wurde versprochen, dass jeder NPC seine eigene Persönlichkeit hat. Jedoch gibt es nur wenige Persönlichkeiten, die sich dann mit anderen NPCs wiederfinden. In der Garage kann man genau 3 Autos fahren.
Der Rest steht nur da und man kann nicht mit ihnen interagieren. Die Sounds der Autos sind sehr basic, die Physik ist unglaublich komisch und die Fahrzeuge sind zudem verbuggt. Man kann manchmal nicht ein- oder aussteigen oder das Fahrzeug verschwindet einfach. Die Waffen auf dem Schießstand sind sehr basic. Es gibt visuelle Bugs an den Waffen und die Art, wie die Figur die Waffe hält, passt meistens nicht zur Flugbahn der Schüsse. Außerdem ist der Demo-Bereich sehr klein und eine Open World fehlt komplett. Visuell mag das Spiel ansprechend sein. Das liegt jedoch nur daran, da die Ersteller der Asset Packs, die Paradise dann einfach genutzt hat, gute Arbeit geleistet haben und hat somit nichts mit Paradise zu tun. Paradise und Ultra Games sind ein Scam, bis sie beweisen, dass sie mehr als nur diese minderwertige Demo rausbringen. Das hat mir Denell so als seinen ersten Eindruck beschrieben, aber ihr kennt mich, ich habe da dann noch mal ein bisschen nachgehakt und noch mal ein paar genauere Fragen gestellt. Zunächst einmal, wie, woher und warum hast du das Spiel heruntergeladen? Das Spiel hat er aus dem G-Gem Launcher heruntergeladen. Er hatte wohl Hoffnung, dass trotz der Vorwürfe ein Spiel herauskommt, das mehr als nur eine Demo ist. Jedoch sieht man ja, was wir bekommen haben. Dann habe ich gefragt, entspricht das Spiel eigentlich deinen Vorstellungen bzw. den Angaben, welche Paradise auch über das Spiel selbst gemacht hat? Also Open World, eine belebte Stadt, wie man sie auch im Trailer sieht, die NPC-Interaktionen, uneingeschränkte Möglichkeiten und eben diese echten Influencer-Charaktere, mit denen man auch interagieren kann. Und er schreibt einfach nur drauf, auf gar keinen Fall. Es gibt keine Influencer, NPCs sind sehr schlecht. Features wie, dass die NPCs dir folgen können, fehlt komplett. Die Open World fehlt komplett und eine belebte Stadt fehlt auch. Also im Prinzip alles fehlt. Hast du den Eindruck, dass du gescammt wurdest? Und darauf schreibt er, nein. Das liegt aber auch nur daran, dass ich mir diesen Spar-Token nicht gekauft habe. Okay, und das ist doch schon mal was. Hast du eine ungewöhnliche CPU- oder PC-Auslastung gemerkt? Und da schreibt er, komischerweise nicht. Viele haben ja gesagt, dass das so sei, aber bei mir nicht. Jedoch hat Bitdefender bemerkt, dass beim Download des Spiels schädliche Websites im Hintergrund geöffnet wurden. Und das ist ja auch schon mal sehr interessant und sehr vertrauenswürdig, oder? Außerdem, und zu guter Letzt, habe ich ihn noch gefragt, ob er das Spiel insgesamt empfehlen würde. Und da sagt er, nein. Ich würde anderen empfehlen, sich die Zeit für den Download zu sparen und sich einfach auf YouTube ein paar Gameplays oder die Julex-Videos anzuschauen. Dann wird vielen die Lust wahrscheinlich von alleine vergehen. Viel zu entdecken gibt es in Paradise sowieso nicht. Ja, und ich glaube, das ist eine ganz gute Zusammenfassung von dem, was man von diesem Spiel erwarten kann. Man hatte große Hoffnungen nach dem ersten Trailer, hat dann aber beim genaueren Hinschauen ziemlich schnell gemerkt, dass hier irgendwas nicht mit rechten Dingen zugeht. Und jetzt, wo wir das Spiel mal anfassen konnten, hat das Ganze nur noch mal bestätigt. Somit meine weitere Empfehlung. Lasst die Finger von Paradise weg und schickt vielleicht auch das Video hier an eure Kumpels, die euch auch schon das Ohr abkauen von wegen, Alter, hast du gesehen, es kommt bald so ein GTA 6 Rivale. Ihr glaubt nicht, wie oft ich das in den letzten Tagen gesehen habe auf YouTube oder bei uns auch im Chat, in Streams, mir geschrieben wurde, auf Instagram, wirst du auch Paradise zocken? Ich so, nein. Was denkst du zu dieser ganzen Paradise-Thematik? Schreib mir deine Meinung, deine Ideen, deine Gedanken gerne mal in die Kommentare. Lass uns da mal ein bisschen austauschen, aber denk dran, immer nett und höflich bleiben. Ansonsten noch ein riesen Dankeschön an Cyberboy, der sich sehr, sehr an dieses Thema drangeklemmt hat und da sehr krass hinterher ist. Außerdem ein riesen Dankeschön an Denell fürs zur Verfügung stellen von dem Gameplay und natürlich auch die Antworten auf meine ganzen Fragen und so natürlich auch das Möglichmachen von diesem Video hier. Im Weiteren möchte ich mich noch kurz bedanken bei allen Kanalmitgliedern auf dem Kanal hier, denn ihr seid ein riesiger Supporter. Ohne euch könnte ich Videos wie diese hier nicht machen. Deswegen ein riesiges Dankeschön an alle, die diesen Kanal hier mit einer Mitgliedschaft unterstützen, uns supporten und dafür sorgen, dass wir weiterhin solche Videos machen können. Riesen Dankeschön. Und wenn du auch vielleicht Kanalmitglied werden möchtest, Videos früher bekommen möchtest und andere Vorteile haben möchtest, dann klick doch einfach mal auf den Link in der Videobeschreibung oder scan den QR-Code, um selbst Kanalmitglied zu werden. Würde uns extrem supporten. Vielen Dank. Und damit war es das jetzt auch schon wieder mit diesem neuen Video. Ich hoffe natürlich wie immer, dass es dir gefallen hat. Wenn dem so ist, lass gerne gratis einen Daumen nach oben da. Abonniere den Kanal und dann sehen wir uns im nächsten Video oder Livestream. Bis dahin, macht's gut, haut rein, bis bald und ciao. Peace.